Alter, Alter, hol, nenn mich noch einmal Lord Mülltonne und ich mach Crush Eyes aus dir. Ich glaub, dann hast du auch ein Problem miteinander. Hä, wieso? Weil den Morde ihr... Ach ja, ja, ja. Also dann doch lieber Captain Mülltonne. Lass Captain Mülltonne da raus. Morde Kaiser da raus. Nicht streit, ihr beide. Wollen wir nicht alle Freunde sein? Wieso hab ich das Gefühl, dass der Kerl sich jetzt schon wieder so der, wenn seinen Charakter reinversetzen wird? Oh Gott. Nö. Cry me a river. Mal sehen, wir haben AP, AD, Super Tank, AP, Lissandra ist was? AP, volle Kanne. Und hol, deine Ulti kannst du auf zwei verschiedene Arten und Weisen einsetzen. Entweder... Was? Äh, muss ich bei euch was? Ja, äh, nein, also der Morde, äh, hier, Schedulet ist bei mir bei 93%, 4,9%. Okay, jetzt bin ich fertig. Äh, nee, hol. So. Ja. Du kannst entweder deine Ulti auf dich selber einsetzen, dann wirkt das wie der Effekt von Sonjas Hourglass, oder du benutzt das... Oder in der Richtung... Ja, eben, und dann ist der halt am Arsch. Äh, an der Stelle erstmal festgehalten. Ist auch hart geil, im Grunde. Mal gucken, dass ich das Wahlweise entweder bei Phil oder bei Annie Einsätze. Ja, so die harten Damage, Leute, müsstest du damit rausnehmen. Echt so ein Scheiß, wie... Das Problem ist, das sind alle Scheiße. Oh Mann, die sind alle Scheiße. CrushEyes, komm, gewellig es näher. Du willst doch Käpt'n Mülltonne hier nicht allein lassen. Oh mein Gott, der hat ja so eine... Au. Au, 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 au. Wieso? Au! Wieso macht der... Warum macht der Graves mir so viel Schaden? Ich übe mir überhaupt nicht. Das weh'n nicht wer. CrushEyes, geh vor. Das nennst du lachen? Pass auf, Lizzy. Lizzy, Lizzy OP, Lizzy OP, Lizzy 2 OP, Lizzy tot, fast. Alter, Lizzy hat wirklich nur überlebt wegen dem ganzen Heilungszeug. Oh, nicht da reingehen! Und... Aua. Ich bin den Eiswürfel. Ich bin den Eiswürfel? Ich bin den McFlurry. Captain CrushEyes. Boah, die Seite zerpart. Oder auch schreit. Und eine Annie geflogen. Boah, die stehen da aber auch... Oh, that in Gate. Die bestellte nicht abgeholt. Auf. Das war doch schön. Ja, doch, das lief, das... Ich hab' den Kind unterbrochen. Geil. Das lief. Alter ist die Dominanz. Alle werden Niederking, ne? Ö, ein Niederking. Niederking, Niederking. Fall bloß nicht hin. Mofa King. Mofa King? Mofa King. Ne, stehe dir vorsichtig so'n Nordhelmchen mit dem Mofa an dir vorbeigehen. In den Anden. So'n Nordhelmchen. Was ist so? Oh, fuck. Oh, shit. Ich wollte dich retten. Ich hab' dich aufzüllen. Ich hab' das als ein Engage gesehen. Das war mein Fehler. Ich bin wertlos. Na, you are it. Du bist ästlich und du bist stolz. Ich lebe... Neun! Karte. Hätten mich... Ähm... Er wollte mich mit Karten... Ich will nicht sagen, ich meine, aber ihr seid ziemlich tot. Ja, los, Captain Crush Ice, geh vor. Captain Crush ist selber gleich tot. Ja, aber... Er ist Captain Crush Ice. Sag' ich doch. Hey, Shadow. Yay. Äh, Sekunde. Ja, wow, das war... Hm, ich bin gut. Ein weiteres... Ein weiteres Opfer durch Captain Crush Ice. Die Abenteuer von Captain Müllton und Captain Crush Ice. Los, Robo-Schrott, mach sie blatt. Robo-Schrott, alle wird euch beschützen. Mr. Captain... Captain laufende Toilette wird euch beschützen. Super Toilette. Super Toilette? Nein! Ich wollte das. Das ist ein Minion. Miraculie. Ich wollte Minions, son. Los, mein Minion. Sei aggressiv. Wir wollen halt, ob wir den Tag retten. Ah, pack auf, Dovakin, Dovakin, Marox Indusvarin. Navo-Dai, Foku, dadadadadada. Dovakin, Dovakin, geh zu, Burger King. Dovakin, Dovakin. Ich bin so tot. Nein, bist du nicht. Doch, bin ich? Sag' ich doch. Dovakin. Oh, warte mal, darf ich das Relic? Ich brauche Mana. Wieso kriege ich eigentlich in letzter Zeit andauernd Mordekaiser? Ist das jetzt der neue Heimatdinger bei mir? Mal ohne Shit. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich will... Oh, Karte. So, jetzt heile ich mich wenigstens durch den Scheiß. Hier, hab nen Schild. Sei cool. Oh mein Gott. Wenn es sein muss. Bevor ich sterbe, sterben die anderen. Also die aus dem Gegner-Team. Problem ist, ich möchte ja eigentlich mein Schild immer relativ weit oben haben, aber ich hab nie was, wo ich draufhauen kann. Hier, Minion, hab den Schild des Jahrhunderts. Oh, hol deine Fähigkeiten. Irgendwie klingt bei dir alles so... Äh! Hol, warum? Warum so... Meine Füße sind kalt. Du hast gar keine Füße. Ja, was? Shit. Wow. Duuude! Oh, fuck. Cooldowns. Oh, fuck. Oh, shit. Wow, that was quite nice. Äh, this was not good. Ich könnte... Kann ich den Bären eigentlich damit, äh... Mit meiner Ulti... Oh mein Gott, und ich kann nichts tun. Oh mein Gott, ich fühl mich so wertlos gerade. Los, Minion! Oder auch nicht. Warte, ich helfe dir hier rum. Los, Tower, töte sie! Töte sie alle! Oh, Mann. Well, that was quite nice. Das soll... Das soll ich machen sollen. Ja, wir haben nicht mal Minions, an dem wir hier da hoch... Ich hab meine Ulti, Leute. Talk about Minion. Was war das denn jetzt? Oka-la-poga. Oka-la-poga. Komm! Und die ist nicht rein? Ich wollte eigentlich uns eine Zwergen-ini beschaffen, aber... So, ich hau mich gleich da rein und dann hau ich meine Ulti raus. Ja, gut, gut, gut. Tu, tu, tu. Ich bin bereit. Ich bin dabei. Tu es! Das war allerdings weniger sexy. Auf den Twisted! Never mind, auf den Fiddle. Kloppe! Schild! Tötet denen, der meinen Kopf in den Mund hängt. Ich bin... Fuck! Ich wollte diesen Twisted-Fucker. Twisted-Fuck. Ich wollte Tampon-Fate haben. Oder wie sie ihn ja gerne nennen. Ich brauche... Was brauche ich bei den Freakster eigentlich? Also, ich glaube... Ich brauche Hart-Emris. Das wird die beste. Ich brauche... Tja, also, ich glaube... Äh... Dummkopf! Los, Klorolle. Denk dir einfach der Gegner aus der Große, Maikipu. Hol! Du hast nicht mal Beine. Das sollte dis genug sein. Und das von dem Typo in der Gesicht. Lässt du mein Gesicht in Ruhe? It doesn't work at all. Wir können hier auch mal darüber reden, was du mit deiner großen Keule kompensieren willst. Du hast keine Beine, also sei ruhig. Oh, ich sehe gerade einen Scheiß. Oh, Mann. Ich habe einen Kling gemacht. Wuhu. Und du hast nicht mal Beine. Das hieß du mal. Ich bin gut. Oh, Fack, oh, Fack, oh, Fack, oh, Fack! Ah, oh, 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 geh weg da. Oh, Fack. Oh, Fack. Oh, Fack. Oh, Fack. Oh, Fack. Nope. Oh, das, äh... Muss ich es verstehen? Nein. Okay. Okay, cool, okay, cool. Das hat mir nichts gebracht, im Grunde. Ich habe den Bären. Ich habe den Bären. Wait, wait, wait. Ich habe Potsi, Idiot. Tötet mich. Nein, what are you doing? Ich werde vor, auf die Bleiblinge noch drin stehen. Hol. Ja. This does not work. Your shit does not work. Oh, wisst ihr was? Das hast du gut erkannt, Hol. Du hast keine Beine. Ja. Und Fiddle hat kein Gehirn. Wir passen perfekt zu Sacken. Fiddle, komm komm. Alles, was du hast, ist eine Mülltonne. Komm her, du Sack. Wenn du auch eine Mülltonne bist. Weh, weh. Das war ja schon irgendwie fast gut. Ja, fast. Nice one, Tuxedo Fate. Mach mal, ob die Mülltonne mal ein Kill landet. Tuxedo Fate. Achtung, hier kommt die Heilung. Ich, sorry, nee, ich komme zu gar nichts. Was ist das? Ich bin verficktes Tank-Dicht-Tank-Monster. Ja, du bist absolut nicht Tank-Tank. Ich kann ja auch nichts bilden, weil es kommt ja nichts. Ja, bei mir auch nicht. Ich stehe 3-3-1. Und... Wow, Hol. Du hast keine Füße. Du hast sie zu verfolgen. Wow, du hast keine Füße. Ich habe übrigens wieder meine Ulti. Das könnte uns vielleicht was bringen. Ich habe meine Ulti auch. Problem ist, es bringt mir nichts. Weil dafür müsste ich nah ran. Nah ran beinhaltet, dass ich sterben würde. Ich habe meine Ulti erst wieder in 60 Sekunden. Super. Wir haben ein Problem. Ich habe keine Füße. Das hast du gut erkannt, Hol. Ich habe keine Füße. Und du weißt auch nicht mehr. Wow. Oh Mann. Oh Mann. Das war ja überhaupt nicht viel Schaden. Nö. Wieso haben die eigentlich Tuxedo, Fate und Graves in einem Team? Das ist voll unfair. Und vor allem noch eine Annie. Und ein kleines Kind. Wow. Oh mein Gott. Aber Glücksspiel ist doch nichts für Kinder. Yes. Got him. Hau drauf, Leute. Los, mein Kartenwerfen, der Sklave. Sehr gut. Okay. Doch. Die Traut hatten Poffen. Ich schwöre, ich mache gar nichts. Ja. Problem ist, kannst du vielleicht weniger machen? Weniger ist gar nichts? Ja, bitte. Damit Mordemore ein bisschen mehr morden kann. Und weniger Kaiser ist dann ein bisschen mehr morden kann. Das wäre cool. Das wäre sexy. Ja, sorry. Ich bleibe weiter hinten. Das war... Das war... Äh... Well. Was? Ja, auch immer mich da gerettet hat. Danke. Schätze mal, ich? Nee, das war ein Heal. Ich schätze, dann kann das unsere Healer... Das war... Noo, ich... what you do... Pfff... Das war... What was a pirate for you? You are a pirate. I have a problem. Ich brauche... Alles okay bei dir? Okay, ich mache langsam Schaden an diesen Freaks. Nein, Chat, du, das ist blöd. Keine Bange, alles cool. Ich bin Mordemore. Du bist blöd. Deine Mutter... Das ist blöd. Das ist blöd. Ich will nicht, dass das weit geht. Das ist... Andy, das war blöd. Andy, das war blöd. Mensch, das läuft ja irgendwie schon mal fast gut. So ein bisschen. Aber nur fast. Hab den Tuxilo, Fate. Wait. Alter, du... I'm dead, bitch. Ouch. Stirb aus, Frau. Yes. Oh man, die haben einen... Die haben einen toten Geist getötet. Nein! Ihr habt meinen toten Geist getötet? Nö, die haben meinen toten Geist getötet. Oh fuck. Drei Jahre ist... Drei Jahre... Boah, drei Jahre, Scare. Drei Jahre. Und noch viel mehr. Würde ich tun. Ich kann nichts tun, ich schwöre. Okay, jetzt reicht's. Weißt du was? Ich hol mir Burst. Ich hol mir eine verfickte Deathcap. Jetzt ist hier Zappenduster. Jetzt ist hier... Jetzt ist hier Taxido Kaiser. No shit. Jetzt ist hier Taxido Kaiser angesagt. Oh, ich hab gleich meine Ulti, Leute. Lasst sie in Richtung Tower. Boah, holt. Du machst wieder... Häh! Hol, du hast keine Füße. Ja, und du hast kein Gesicht. Oder einen Schwanz. Woher willst du das wissen? Guck dir den riesen Schwengel an, den du Gassi trägst. Lass mal einen Schwengel stängeln in Ruhe. Ey, guck mal, das kann ich auch. Ja, sehe ich. Oh fuck. Shit! Meine Out-Attack kam nicht mehr raus. Das war jetzt... Ja, äh... Hehe, talk about that. Ich kam nicht mehr weg. Ass! Garen lebt gleich wieder. Problem ist... Das ist blöd. Ich mag das Team nicht. Es ist nur Fernkampf. Ich hasse das. Ja, äh... Talk about matchmaking, ne? Ich sag's ja immer wieder. Ich mein, ich hab ein Höllenzepter. Es nennt sich auch gigantischer roter Penis. Lissi macht keinen Scheiß. Problem ist, Lissi macht Scheiß. Äh, fuck, mach sauber. Okay, gut. Mensch, das ist gut. Das lief ja, äh... Scheiße. Hier, hab mal ein Schild. Taxidoh, Fate. Die Endi hat übrigens ihren Stun. Schawul. Ich hab's realisiert, aber... Da kam ja mal gar nix. Okay, ich nehm alles zurück. Ist ja gut. Ähm... Nein, meine Out-Attacke haben nicht durch. Meine Out-Attacke hat in den Fiddle getötet. Alter, Endi, hör auf zu heulen. Äh, ich bin Spider-Man! Okay, ich hab meine Ulti, Leute. Ich hab meine Ulti. Ja, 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 ja. Du hattest deine Ulti. Das war... Wow. Vivi, Best-Ulti EU. More to more. So. Du wurdest mit einem schrecklichen Fluch belegt. Hier, hab den. Terminated. So! Oh mein Gott! Moment, wo ist mein... Geil, Leute, macht das nochmal. Äh, können wir das nochmal machen, bitte? Ähm, schick mal den Graves vor. Weh, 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 weh. Wir müssen den Tower einreißen, jetzt. Äh, ist in Arbeit, machen wir dat mal. Träger, die sie. Da hieß du mit Walter. Stürb! Mind Tower! Einfach noch den nächsten. Sofern geht, ne? Nimmst zwei. Ja, Upbound, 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 Upbound. Äh, zu spät, zu spät. Upbound, Upbound! Für mich war zu spät. Ich hab aufgegeben mittendrin, also hab ich versucht, das Ding noch irgendwo. So, what's going on, Tempo, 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 Tempo. So, als nächstes Heartpack holt's ich mal entweder hol oder, äh... So, wir können ja eh keinen Inibi mehr verteidigen, also werden wir sie jetzt wieder unter unseren Nexus-Towern acen... acen? Yep. Mami, Mami, ich hab Angst. Ich heile euch in der Zeit hoch, so gut ich kann. Komm, fuck that, ey. Fuck doch dat Gunblade, ich hol mir den Wille der alten Säcke. Na komm, okay, ich hab meine Ulti... oh, nein, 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 noch nicht, noch nicht. Es ist nicht der Zeit. Und du hast kein Gesicht. Meine Mutter hat mehr Gesicht als du, du trägst eine Milton als Deko. Sag uns doch, wenn... Voll in deinen nicht-beinehabenden Körper! Sollten uns nicht so aufsplitten? So soll es sein. Ja, aber ich will nicht mit sowas ohne Beine da rumlaufen. Und dich nicht mit sowas ohne Gesicht? Aua, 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 aua. Ulti ist Posse-Bruh. Äh... Ja. So gut, so gut, so weiter, weiter, weiter. Ey, ich hab den Bärenpudde macht! So, F*** dich, Frau, so. Hast du das Bruno getötet? Aua, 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 aua. Ich lebe... Wow, Andy, nein. Das möchtest du, glaube ich, nicht. Und ich bin gleich wieder da, Leute. Ja, Andy, du willst es doch auch. Ich kann nicht nur die Welt mit Baum-Minions, aber ich krieg keine und... Wow, Garten! Taxi-Doh-Fade! Aua! Schön, dass ich so viel Live-Region hab! Bei mir ist halt, ich brauch was, äh, was ich mit meinen Fähigkeiten abnerven kann, damit ich das, äh, krieg. Aber du bist doch so schon herzlich genug. Du hast keine Beine, sei ruhig. Immer die Beine, du bist voll der Rassist. Ja, ich hab was gegen Leute ohne Beine, und du hast ganz wenig keine Beine. Es wärst ja eine große Schnauze für einen, äh, wo man nicht mehr weiß, wo man voll ist. Die Schnauze, du Blöderpatter! Ohne Witz! Los, Robo-Schrott! Was bist du eigentlich? Ich bin einfach im Stiel. Ich will dein Freund sein! Siehste, er mag mich! Nein! Er ist eine kleine Knuddelmutter. Knuddel! Siehste? Der ist verzweifelt, der nimmt alles! Ich bin überwürdig von der... Hol! Ja? Sei umringt von Schrott! Und da ist... Wow! Das läuft so! Das läuft so! Mit Lauf meine ich, läuft und tötet alles! Ich liebe es, wenn mein Gesicht auf den Kill-Anzeigen drauf ist. Meins. Aus Grund. Ge-Metze! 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 Betonung liegt aufs Gesicht! Du kannst dich nicht einsperren, du spürer! Mensch, die erste gute Nachricht, die ich heute höre! Dieser wäre? McDonalds fährt doch auf zu produzieren? Nein, der Individor wird bald wieder aufgebaut sein. Weeeeeeeee! Huh, du Wahnsinn nigga! Ist doch scheißegal, der Tower war nur eh fast da unten. So jetzt kommt nochmal der mega stun. Weeeeeee! Puh! Und.. Nein! Ja gut! Rennn, Shadow! Rennn! Fuuuuck! Aufschlampe. Fuuuck! Fuuuuck! Hilfe! Taxido Fate kommt! Oh fuck, oh fuck. DICH NÄHMICH NICHT MITFAKT! Ich will gut Schor stehen geblieben, bitte umfahren Sie in Zeit, freu mich. Scheiße, man, der hat mich überfordert. Lizzy muss jetzt alles tanken. Ich war überfordert, lass mich. Lizzy, bleib unter Tore, bleib unter Tore, bleib unter Tore. Okay, so, jetzt wird lustig, los! Attack! Attack! Ja, oh, Eddie, du, Wahnsinn! Was, ich bin super tank, guck's dir an! Tatsache, jetzt bist du tatsächlich halbwegs tank, ja. Guck's dir an! Übrigens, wollte man ein bisschen Lebensregeneration haben, bitteschön! Danke! Oh mein Gott, oh ja, killt den Taxilofeld! Ja, laufenden, offenen Todes! Hypertoxin! Oh Gott! Was machst du? Tötet es, tötet es! Ja! Alter, yes! Ultra, come back! Äh... Spider-Man! Kill absorbiert! Kill absorbiert! Don't stop me now! Da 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 da! Was los? Haben die irgendwie aufgegeben? Wir sind tot! Die meisten zumindest! Los tanken! Komm! Ich wollte grad sagen, siehst du aus wie ein Tank! Wie sie auf mich konzentriert waren, wie schön! Alter, so langsam wage ich die Troll auch! Die macht aus wie ein Tank! Nein, das schliff nicht! Nein, das schliff nicht! Wundervoll schwer! Das meinst du, was ein Eis spendiert! Noch ein Turm für mich! Oh! Fuck it! Ja, Mann! Fuck it! Fuck it! Come back of the year, motherfucker! Okay, doch, die Eistrolli hat was! Die macht auch Spaß! Hol! Hol! Du hast keine Füße! Du hast kein Gesicht, keine Freunde und keinen Schwanz! Ich bin Spider-Man! Wollen wir Freunde sein? Okay, einigen wir uns darauf erst, ihr Herbstes auf und allen! Okay, das bin definitiv ich!